Shit. Aber immerhin sind 4% haben es durchgelassen. Warte. Momo, ich denke, das ist relativ gut. Ah, Hintergrundlicht läuft wie ein verdammter Satan. Kapitän. Hä, was ist 3, 25? Dann Tschüss. Aber immerhin sind 4% bis zum Schluss geblieben. Wow, ganz schön. Wir sind von 0%, wenn man von Anfang an rechnet. Bittere Sache, hä? So, ich lasse jetzt noch einen Stream lassen. Ui. So, der chattert sich im Hintergrund so ein bisschen Gegenschlag. Und da geht ich jetzt so wieder, das ist Analytics anschauen. Weil das interessiert mich nämlich wie ein Saumagen. Hallo! Hallo! Ja, mich nimmt einfach hure Wunder. Viele Abonnenten. Herr S, wir kommen mit. Wer ist das? Das bist du. Das bist alles einfach du. Aber immerhin kommt der Muhammad und rettet mich. Muhammad, Kamran. Ja, du könntest von mir auch einen gratis Banner brauchen. Oh ja. Nein! Oh, nicht schon wieder Antiterror. Terror, Terror, Terror. Oh ja, Terror. Oh ja. Oh. Aber habe ich den Shit Oi. wirklich? Habe ich den Super. Scheiß wirklich in Ding gemacht? Photoshop? Ja, hast Das weiß ich gar nicht. Ich glaube nicht, dass es wahnsinnig viel zu tun hat, aber das spielt ja keine Rolle. Nein, es hat auch nichts zu tun gegeben. Egal, gut, das sieht. Ja, schau mal, ja gut, Viertelstunde habe ich gehabt. Ja. Oh! Nein, ich will doch nicht fliegender Scout-Schütze. Mal für so Sachen ist halt Photoshop schon das Beste. Ja. Wenn man es dann kann bedienen kann. Ja, weißt du, es könnte man noch streamen, wenn es vielleicht sogar geschaut wird. Von uns? Ja. Wenn wir haben ein grosses Spektrum an Spielen, das man könnte machen könnte. Wir haben ein sehr grosses. Es wird so nicht. Hä? Wieso kann ich schon wieder nicht? Ja, merci, hure Lunacy. geschissen. Merci. Merci, Lunacy. So ein Fick. Ah, es scheisst sich schon wieder an. Es wird man auf Safe House starten, es kommt Lunacy. Fixer. Der halt! Ich bin ab auf Lunacy, der verdammten Gathering Solvix-Map. Welches Arschloch schnurrt jetzt im Sprachchat? Das regt mich wieder auf. Oh nee, jetzt muss ich den Agent abstellen. Wo ist der Sprachchat? Ah, hier gut. Bist du gerade live? Ja, nebenbei so ein bisschen. Ja, weißt du, wir müssen schliesslich irgendwie produzieren, oder nicht? Weißt du, das könnte ich noch streamen. Oh, da habe ich noch auf Pixel gemacht. Oh, stimmt. Ah, das ist schon gut gemacht. Wer ist der Repo? Ah, der Krüppel, der Krüppel. Hä, was? Wer ist das? Den kenne ich, glaub ich. Das höhere Gesicht kenne ich. Schau mal eins von seinen Videos an. So ein verdammter verdammte köpfige hure Saumorgen, der klopft da noch verrecken, du der Richtige. Hure Jeder Mensch weiss gerade, was es ist. Brrrr. Ja, der Wichser nehme ich. Ah, der heisst schon gemacht. What the hell? Oh, geht der. Hä. Ah, habe ich für den nicht mal einen Banner gemacht. Oh, ein Gesicht kommt. Was, du Hure, Gott, verdammte Verreckte. Gut, weg ist der Hure Sauhund. Suspicious. Stürmen. Könnte ich eigentlich wieder machen. Banner? Ja, machen sie auch keinen Spaß, Banner. Danke. Oh, ich bin über 2 Stunden auf der Liste. Das ist die grösste Fick-Map von dem her. Das brauche ich einfach immer noch. Ich finde das eines der besten Logos, die ich gemacht habe. Ja, bei dir ist es natürlich mehr, wenn du es dir selber machst. Logisch. Mann, das ist eine Scheiss-Map. Für die Banner haben wir auch Mühe gegeben. Ruhig, kaputt machen. Sturm, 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 Sturm. Gut, weg ist er. Fuck. Ja, Wow, das gehört ist zu gar mir Gesicht. Ah, ich bin der Hure nicht mehr drin, bei CSGO, ich merke es geht. Ja, ich sollte wieder mit Banners anfangen. Bringen wir jetzt gescheiter zuerst in das, ich könnte streamen. Was? Was? Es kommt in Stream? Mhm. M4. Was, da kommt in Stream? Wäre natürlich Ride 2. Ich habe kein Ride 2. Sie ist aber das beste Ride. Ich habe immer noch nicht Ride 2, ja, weißt du, Raft. das Beste ist. Habe ich auch nicht. Was hast denn du? Also geil ist. Ausser Ride 2. Und Raft, Rising World. Nein, das ist nicht geil. Rising World ist fucking geil. Scheiße, Hanfplantage machen. Was sind das für Fixer? BMG Drive ist aber hure langweilig. City Skylines. Habe ich nicht. Zwar stimmt bei ihm ein Skidrive wäre geil, aber das müssen ich Steuerrad haben und Far Cry. Schieß mich an. Natürlich Foodlol. Day of Invasion 1. Oh. Geometry Dash. Oh nein. Es gab ein paar lustige Ideen. Und dann noch Skill Special Force. Was wollen die Leute so sehen? Er ist 11 Käse, 15 Tage, was ist das für ein Scheisser? Ja, du. Und es liegt Der an Hunter uns. Call of the Wild ist schon noch ganz lustig. Habe ich auch nicht. Was hast du? Uno. Komm, ich Schau. stream einmal Uno. Wollen wir? Ja, aber nicht heute. Mal, hä? Komm, das ist nur noch eine Runde. Nur eine Runde. Nein, komm. Bitte. Machen wir es anders mal. Ich muss jetzt wirklich pennen. Sehr, Ja, schon wieder 40 Minuten überzogen. Aber gute Idee ist streamen, erst schnell Uno. Das können wir einmal mit in der Nacht machen. Ew. Oh, du hure Dreck-Satan. Eben, hast du am Samstag Zeit? Zum gleich Töff fahren? Ja, Oder? wie am Morgen. Fuck. Fuck! Okay. Komm. Dann könnten wir dann ja mal Komm, komm, streamen. komm, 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 komm. Ja, warte, warte, warte. Guck mal, Satan. Ah. Fuck! Samstag. Nein. Samastag. Google.ch Samastag. Wetter. Bern ist, glaube ich, eine ziemlich gute Referenz für am Saturday 12 Grad Modus. Super. 12? Oh. Hä, aber könnt ihr da. Ah nein, ich habe keine Kamera. Ich habe eine. Aber es ist scheiße. Ja, eben. Wenn ich GoPro vom Kollegen brauche mit dem Mikrofon, aber ja. Ich möchte schon lange eine GoPro kaufen. Motovlogs machen. Oh, ja. Würde ich so gerne machen. Ich gebe noch. Aber schau dir Aber mal das an. Schweizerdeutsch sagt, oh, du könntest gegen Hure Gederrecht, die ist 80, dumme Saumohren, nicht 60, gang Ja, ich bin einmal im 80er mit 40 hinterher gefahren. Dann schaut mich beschissen an, wo er überholt. Ich sage jetzt echt gegen schiessen. Nicht wirklich, gell? Und der Schulterblick, dort so sehen, wie der Schulterblick. Du kennst die Menschen, die so verspannen, wenn sie irgendwie schon noch ein bisschen müssen rüber schauen. Ja, so die so. So die Du ganze merkst einfach Zeit. schon nur so, du wirst niemals einen Schulterblick herbekommen. Ah, ja. Ja, das geht aber hure gut, klar. Schau mal. Also, ist das schon ein Auto, bist du nachher geschnarcht, oder? Ja! Hey, aber schau mal, es geht voll klar. Oh, help me, help me, help me, help me. Wie viel? 129? Ja. Ja, Band geht mit noch. diversen Zubehör und Halterung. GoPro ist in gebrauchtem Zustand, sieht Bilder, ob funktioniert einwandfrei. Da steht Blablabla. Futge. Ja, gut, der Hero 4, weiss. Gut, Sarah Wien, der externe Mikrofon, warum nicht mehr? Ja, was sicher, du musst bei jeder GoPro ein externes Mikrofon drauf tun. Fuck. Schon? Nein, ich kann schon mit dem Bordmic. Also das Hero 5 geht echt gut. Also für einen Motovlog. Nein, Mit all diesen Windgeräuschen. Einfach so, Vergiss zum Aufnehmen, meine ich. Aha, ja, sicher. Nein, ich würde sowieso ein externes. Nein! Ja. Ja. Ich denke, GoPro Hero 3 Längen. Nein, aber nicht. Nein. Ist auch nicht so gut. Also, ein 4, 4 sind super, das weiss ich. Aber wobei, weißt du, wenn ich würde Motovlogs machen und wirklich Kamera verkaufen, dann würde ich erst mit der SMC, noch nicht mit der Beta. Ja, das hoffe ich auch. Weil das wäre auch nicht so interessant. Vor allem, stell dir vor, dann fahre ich so etwas an, und er macht sich Weißt du, so, ich muss auf dem Gas gehen und etwas erzählen. Stell dir mal so vor, irgendeiner im Winkel und etwas nuschelt, dann macht so meh, meh, meh. Ah, weißt du, ich könnte eigentlich so einen da hier Das kommen. wäre so geil. Das kostet die so viel. Weil, Ja, wie weißt habe ich du, den guck mal, das da hier, ich habe alles, ich habe die ganzen Aufsätze. Ja, ich muss nicht, ich glaube, ich würde, weißt du, nicht an Helm tun, sondern an Ranzen binden. Aua! Ja gut, bei einer Supermoto kannst du das. Ja gut, aber das zeigt sich nur gegen ab, ist klar. Also den vom Pitbike kann ich so über den Ranzen eingehen. Das überlege ich mir jetzt gerade. Schau das an. Ja, im Fall im, Das ist Hero 4. Ja, im, schon. Das ist ein 4, schau mal. Ja, ich habe noch andere Nein, das ist sogar ein 5. GoPro Fake. Fuck! GoPro Fake Hero 5, oder was? Nein, das ist kein 5. Was ist das für ein? Das heisst GoPro Plus. Ja, plus Accessoire. Ja, GoPro Plus. Das sollte doch die Gesichter schon schreiben, was es für ein ist. Ja, keine Ahnung. Ich suche jetzt einfach mal nach GoPro Hero Plus. Das gibt's auch nicht. Ah doch, GoPro, doch. Was ist das für eine Küre Salmare? Ah, Hero Plus, sicher so eine abgespeckte Version, wetten wir. Ja, das langt locker. Ich meine, Ja, sind wir 60p, 60. Ja, ich habe im FPS M mit 8 Electronics habe ich Megapixel. eins mal eine gesehen, wo irgendwie neu für 60 hatte. Was? Ja, es war nicht eine GoPro gewesen, aber Fuck, du Wichser! Er muss so eine hure Action Cameras gewesen. Von einer Marke, die ich nicht gekannt habe. Ja, Sidecam gibt's noch. Sidecam. Ich weiss, ich kann das wirklich nicht sagen. GoPro Hero de Fuck. 2014, très bon état de marche. Sans Karte SD. Also das heisst, es hat keine SD. Es hat Pack comprend. Keine Ahnung. Une GoPro Hero. Ein Chargeur. USB 3. Kargauer. Ah, der Dreckshure Satan. Hey, ich glaube, ich sollte es besser mal übersetzen, nicht, dass sie den Defekt haben. Hä? GoPro Hero von 2004, wenn ich kurz Du Zustand liefern mal eine SD-Karte. Satanskinder da oben. Eine GoPro Hero, USB-Ladegerät 3. Modulares Mini-Stativ. Satan. Ne. Sehr gut verstanden. Hey, ich habe noch nie etwas Oh, von ist das GoPro Hero scheisse. Plus gehört. Mann. Geht's so nicht. Das ist ein Fifi. Ai saatana. Kopf Dami. Jawohl. Und du Sau, Heilandsdonner. Ah, ist das ein Fake? Muss ja fast, ja. Ja, weil schau mal da das LCD an. Jetzt beim 4, ein 4 kann es nicht sein. Und bei einem 5 kann es auch fast nicht sein, weil die sieht vollkommen anders aus. Es steht echt Hero drauf. Ja, aber die Hero, die sehen hure abgespeckt aus. Mann! Oh, es ist scheiße. Ja, Also jetzt nur mal zum Vergleich, das ist die Hero 2. Ein hure Schwarte. So, Das ist ein Hero 1, CSGO kann war nicht sein. für heute. Petri Heil.